endlich noch, wenn die Natur die Stimmuhr plötzlich erhübe, strafend einen von uns in diesem Tone. Was ist dir, Sterblicher, dass du so sehr in bänglichem Trauern dich abhärmst? Warum klagst du und weinest den Tod? War anders das Leben, das du bishero geführt, ein angenehmes Geschenk dir? Sind nicht alle die Freuden wie durch ein zerlechztes Gefäß dir hingeflossen und ohne Genuss dir die Tage zerronnen? Warum stehst du nicht auf wie ein satter Gast von der Mahlzeit? Nimmst mit willigem Herzen, o Tor, die sichere Ruh an. Denque si vocem rerum natura repente mittat et hoc aliqui nostrum sic increpet ipsa, quet tibi tanto prest mortalis, quod nimis aegris luctibus indulgis, quet mortem congemis ac flis? Nam si grata fuit tibi vitant acta priorqua, et non omnia per tusum congesta quas in vas, commoda per fluxer atque ingrat interier, cur non ut plenus vitae conviva recidis, aequanimoque capissi curam stulte quietem? Ist dir hingegen alles versiegt, was sonst du genossen? Ist dir das Leben verhaßt? Was willst du noch mehreres zutun, das nur wieder verdirbt und dir ungenossen zugrund geht? Machst nicht lieber der Qual und dem ganzen Leben ein Ende? Denn in der Tat nicht weiß ich, was fürder zu deinem Vergnügen irgend ersinnen ich soll. Wie einmal geht es immer. Würde dein Körper auch nicht entkräftet von Jahren und welkten matt nicht die Glieder dahin, so bleibt es doch immer dasselbe. Könnte dein Leben sich auch Jahrhunderte siegend erhalten, ja vielmehr, wann du nie das Ende desselben erreichtest. Sine aquae fructus cumques periere profusa, vita qui nofensust, cur amplius addere quaeris, rursum quod pereat male, et ingrat occidat omne. Non potius vitae finem facis atque laboris. Nam tibi praetere quod machina renveniamque, quod placeat, nihil est, eadem sunt omnia semper. Si tibi non annis corpus iam marcet et artus confecti languent, eadem tamen omnia restant, omnia si pergis vivendo vincere saecla, atquetiam potius si numquam sis moriturus. Sage, was könnten hierauf wir erwidern, als daß die Natur uns rechtlich beklaget und wahr die Beschuldigung sei, die sie vorbringt. Aber wann einer, der selbst elend den Tod noch bejammert, sollte sie nicht vielmehr auf ihn losfahren und schelten: Packe dich fort, du Schlund, und lass dein Jammern und Heulen. Quid respondemus nisi justa intender litem natur et veram verbis exponere causam? Grandior hic vero siam, senior, quo querator,
ad quotum lamentitur miseramplius aequo. Non merit inclamet magis et voc increpetacri, aufera pinc lacrimas baratret compesque querillas. Ist es ein Alter jedoch, ein Greis, der immer noch wehklagt? Du hast jedes Geschenk des Lebens genossen und welkst nun. Weil du noch immer begehrst, was du nicht hast, was du besitzest, immer verschmähest, so ist unreif und ohne Genuss dir dieses Leben entfallen. Nun steh zu den Häuptern der Tod dir, ehe du dir es versehn und ehe gesättigt du hingehst. Lass nun, was ohnehin nicht deinem Alter mehr ansteht, auf und ohne Verdruß tritt's Jüngeren ab, denn es muß sein. Würde Natur nicht mit Recht so handeln, uns tadeln und schelten, muß das Veraltete nicht hinweggedränget vom Neuen weichen, immer sich aus dem Anderen wieder ergänzen? Omnia perfunctus vitae praemia marces, sed quia semper aves quod ab est praesentia temnis, imperfecta tibi lapsast ingrata quo vita, et necopinanti mors ad caput acti titante, quam satura plinus possis discedere riorum. Nunc aliena tuatam aetat omnia mitte, aequanim oquagdum magnis concedene cessis. Jur ut opino, ragat, jur increpet inciletque. Cedite nim rerum novitate extrusa vetusta semper, et ex aliis aliut reparare necessest. Nichts versinkt in den Schlund und nichts in des Tartarus Nächte. Neuer Stoff ist vonnöten zur Bildung neuer Geschlechter, die dir alle jedoch einst abgelebet noch folgen. Denn wie die vorige Welt wirst du und die künftige fallen. Also wird immerfort aus dem einen entstehen das andere. Keiner erhält das Leben zum Eigentum, alle zum Niesbrauch. Nequisque in partrum, nec tartara deditur atra. Materis opus est ut crescant postera saecla, quaetam in omnia te uita perfuncta sequentur, nec minus ergo antaec quam tu cecidire cadentqua. Sic alit ex alio num quam desistet oriri vita cum mancipio nulli datur omnibus usu. Schaue zurück, was ist sie für uns, die ewige Dauer jener vergangenen Zeit, noch ehe geboren wir waren? Diese hält die Natur uns gleichsam vor, als den Spiegel jener künftigen Zeit, die nachfolgt unserem Tode. Siehst du was Schreckliches drin? Erscheinet ein trauriges Bild dir? Ist's nicht sicherer dort als selbst in dem ruhigsten Schlafe? Respectem quam nil ad nos antacta vetustas temporis aeterni fuerit quam nascimur ante.
Hoc igitur speculum nobis natura futuri temporis exponit post mortem denique nostram. Numque te horribila paret, num triste videtur, quam non omni somno securius extat. Was von den Seelen man sagt, die tief sich im Acheron fänden, das ist alles bei uns in dem gegenwärtigen Leben. Tantalus fürchtet nicht, wie es heißt, den drohenden Felsen, aufgehängt in der Luft mit eitelem, starrendem Beben, sondern im Leben vielmehr drückt nichtige Furcht vor den Göttern nieder die Menschen. Sie schrecket der Fall, der treffen sie könnte. Ad quernimirum, quae cum acherunte profundo prolita sunt esse, in vita sunt omnia nobis. Nec miserim pendens magnum timet aer saxum tantalus ut famast, cassa formidine torpens, sed magis in vita divom et surget in anis mortalis, ca sumque timent quem cuique ferat fors. Titius ausgestrecket am Acheron graben die Geier nicht in das Fleisch. Was sollten für wahr auch immer sie finden unter der mächtigen Brust, um ewige Zeiten zu wühlen? Wann er auch schon da liegt mit ungeheurem Körper, dass die zerstreuten Glieder nicht nur 9 Hufen bedeckten, sondern der Erde sämtlichen Kreis, doch kann er nicht endlos ewige Schmerzen erdulden, noch könnt er es immer die Äsung seines eigenen Leibs darreichen den gierigen Vögeln. Der ist Titius uns, den sich die Liebe dahin wirft und ihr Geier zerhackt, den bängliche Kümmernis ausfrisst oder die schändliche Gier das Herz zerschneidet mit Sorge. Nec Tition volcris iniunt acherunte jacentem, ne quod sub magnos crudentur pector quicquam perpetuitatem possunt reperire profecto. Quam livet in mani proiectu corporis extet, qui non sola novem dispessis jugera membris obtineat, sed qui terravi totius orbem, non tamen aeternum poterit perferre dolorem, nec praebere cibum propriodi corpor semper. Sed Titius nubis hic est in amore accentem, quem volcris lacerant ad quexist anxius angor, aut alia quavi scindunt cupidine curae. Auch ist Sisyphus uns beständig im Leben vor Augen. Er ist's, der sich im Sinn festsetzt, das Beil und die Bündel sich zu erstreben vom Volk, doch immer zurückgewiesen, traurig kehret davon. Denn stets zu begehren die Herrschaft, welche man nicht erhält, und stets zu verfehlen den Endzweck, immer jedoch die drückende Last von diesem zu tragen, heißt das nicht bergan den Fels,
mit strebender Arbeit wälzen, welcher jedoch, sobald er den Gipfel erreicht hat, wieder zurückgerollt, die Fläche der Ebene suchend. Sisypus in vita quoc nobis antoculus est, qui petera populo fasce sae vasque securis imbibit, et semper victus tristisque recedit. Nam peter imperium quod inan est nec daturumquam, atque neo semper durum sufferre laborem, hoc est adverso nix santem trudere monte Saxum, quod tamen ei summo iam vertice rusum volvitur, et plani raptem petitae vora campi. Endlich die undankbare Natur des Gemütes zu nähren, nie des Guten genug, sich nimmer ersättigen lassen, wie wir bei dem Genusse der zirkelnden Zeiten des Jahres, die uns Geburten mancherlei Art und Ergötzungen reichen, doch hinlänglich uns nie mit des Lebens Gütern begnügen, ist das nicht, wie mich dünkt, die Geschichte der blühenden Jungfrauen, die stets schöpfen das Nass in einen durchstoßenen Eimer, welchen zu füllen jedoch jedwede Bemühung umsonst ist. Den danim ingratam naturam pascere semper atque explere bonis rebus, satiare quonumquam, quod faciunt nobis an lorum tempora, circumcum redeunt fetusque ferunt variosque leporis, nec tamen explimur vitae fructibus quam. Hoc utopinorit est, aevo florente puellas, quod memorant laticem, per tusum congerer invas, quod tamen expliri nulla ratione potestur. Cerberus nun und die Furien noch und des Tartarus Nächte, der aus scheußlichem Schlund ausstößt den schrecklichen Glutbrand. Diese Dinge sind nie gewesen und können auch nie sein. Aber im Leben schon ist der Strafen greuliches Schrecknis für die greuliche Tat. Da sind zur Büßung des Frevels Kerker, der grässliche Sturz vom Felsen hinab, und des Henkers Ruten, Folter und Pech und glühendes Eisen und Fackeln. Cerberus et furiaeam vero glucis gestas, Tartarus horriferos eructans faucibus aestus, qui nec sunt usquam nec possunt esse profecto, set metus in vita poenarum pro malefactis est insignibus insignis, scelerisque luila, carceret horribilis di saxo iactus de ursum, verbera carnificis robur pix lamina taedae. Und sind diese nicht da, so braucht das schuld'ge Gewissen schon vorfürchtend den Stachel und gibt sich die brennende Geißel. Sieht dabei das Ende noch nicht, das den Übeln bevorstehen könnte, noch wo die Strafe zuletzt aufhören noch werde. Fürchtet vielmehr, dass im Tode vielleicht sie noch schwerer erwachse. So ist das Leben der Toren, das wahre Leben im Orkus.
quae tamnetiapsunt, ad mens sibi cumsquia factis, praemetuens adibet stimulus, torretqua flagellis, nequidet interia qui terminus esse malorum possit, nequae sit poenarum dinico finis, atque ademetuit magis haec ne in morte gravescant. Hic ac herusi ab fitstul durum dinico vuit.